Hallo, herzlich willkommen bei mir auf Kitschwitch. Ich wollte heute so ein bisschen die neue Legria von Canon ausprobieren. Sie heisst nicht so. Ich weiss nicht einmal, wie sie heisst, ist mir auch egal. PowerShot. Ich bin hier im Europapark. Man sieht genau gar nichts, weil wir noch nichts haben aufgetan. Und es ist 7:30 am Morgen. Ja, es ist genau Punkt 7:30. Und wir gehen jetzt zum Morgen essen und ich tue jetzt einfach so ein bisschen Filmaufnahmen machen. Er ist schon dabei da. Er sieht aus wie mein Auto. Wir sind im Kronasar. Habe ich gesehen, dass wir im Europapark sind? Ich bin noch ein bisschen verpeilt, sorry. So, wir sind im Kronasar. Wir gehen jetzt hure früh ans Morgenbuffet. Ich glaube, so früh sind wir noch nie unterwegs gewesen. Ja, mal gespannt, wie viele Leute es hat, weil es gibt mega viele, die wirklich in den Europapark kommen und dann wirklich um 9 Uhr vor der Hütte stehen und wollen in den Park gehen. Und wir sind überhaupt nicht so, wir sind Floating Tanks. Ich habe ein schlechtes Gewissen, weil immer wenn meine Mutter geputzt hat, hast du nicht in die Küche dürfen. Aber es 10 Minuten später trocken ist, ich weiß gar nicht mehr, ob es gehört. So, wir sind mit 3 Kronen. Ich muss mich noch ein bisschen gewannen. Oben dran von dieser Kamera ist das Display und ich schaue die ganze Zeit das Display rein. Es bringt auch gar nichts. Ich sehe einfach alt und verknattert aus, weil es einfach noch morgen früh ist. Also gut, alt sehe ich gerne aus. Kaffeebär! Was gibt's Feins? Der Silserschneck. Nutella, weil wir heute nicht daheim sind. Ah. Es gibt nie Nutella. Aber jetzt habe ich wieder den huren Bock mal drauf. Die Kamera hat einen huren geilen Ständer. Kann man einfach herstellen. Und ihr seht es jetzt nicht, aber ich könnte mir jetzt zuschauen, wie mein Lachsbrötchen reissen. Ja, das gefällt mir. Also, ihr seid jetzt einfach mit mir am Morgentisch. Also ich werde den Schlachtplan am Aufstellen, was wir so machen heute. Also ich mache, und Stefan läuft einfach mit. Du willst ein Fotos verarbeiten, oder? Ich setze einfach in einem Kaffee ab, ist Marianne. Wie heisst denn die Hütte, wo du runtergehst, Kaffee saufen in Island? Kaffeehaus. Kaffeehaus könnte auch eine Option sein. Gegen Mittag geht es Richtung holländischen Bereich für ihn, go Köttbullar essen. Nein, Muss ich so das sind Köttbullar? Hackbäuerli. Ah, Bitterbollen. Mann, ist noch zu früh. Nein, ich darf nicht am Morgen vloggen. Wirklich schlecht. Schlechter Content, aber lieber schlechter Content als gar kein Content. Und darum kann ich das aushalten. Also bis am Mittag auch im Park. Und dann, am Nami möchte ich mega gerne in Atlantik haben, noch ein bisschen baden. Und so einen tropischen Trink reinfräsen, eine Poolbar. Ja, ist ja. Stormy. Das ist stormy. Okay. Und dann am Abend gehen wir ins 3 Kronen, also hier, wo wir jetzt sind, gehen zu Nacht essen. Ja, dann gehen wir heim. Nein, wir gehen zuerst noch einkaufen. In Edeka, ausser wir wirklich unleider nicht auf das scheiß Display schauen. Vielleicht muss ich dann das Display im Fall wegnehmen. Das lenkt mich mega ab. Und jetzt am Morgen fräse das Konzert noch nicht rein und dann bin ich eh extrem überall das Geräusch und Menschen. Und ja, dann bin ich eh... Ja. Ich sitze im Fall nur so grusig, weil die Kamera an ist. Das ist jetzt nicht so grusig. Doch, Ich mache nur gut. für Klicks. Nein. Ist es so grusig? Ja. Oh, shit. Wirklich. Sorry, Mom. Wir sind back to the Hotelzimmer. Ja. Der Stefan tut jetzt seine Nacht deinstallieren. Und ich bin am Warten, wir sind noch ein bisschen früh. Es ist Viertel ab acht, der Park um 9 Uhr auf und wir mögen nicht stressen. Ich glaube, es hat eh keine Bahn off. Jetzt für mich, wo ich gerne würde gehen. So die grosse habe ich gar keinen Bock. So, wir sind jetzt im Park hinten und ich bin als erstes heute Morgen auf diese Bahn hier drauf. Ich tue noch ein dummes Video reinschneiden, das ich gemacht habe, wie ich auf dem Super Splash runter sind. Ich bin im Fall gerade ein bisschen zitterig im Fall. Ich gehe doch nie so früh am Morgen auf die Bahn. Egal, sie hat einmal gefragt. Hallo Häsli! Nein, ich muss auf Super Splash. Ist jetzt vielleicht ein bisschen länger, mir zuzuschauen, aber ja. Jetzt halt so. Ah, es geht irgendwie auch. Jetzt geht's runter. Es geht runter. Oh oh. Warte, ich muss mich ein bisschen beruhigen. Also, ich möchte gerne raus. Jetzt. Achtung. Ich hocke hier nicht mehr rein. Der sollte nass werden. Immer. Achtung. Yes! Entweder warte auf die Bahn oder ich warte auf den, bis er wieder einen Shot hat gemacht. Ey, warte hier. Häsli, erzähl, was ist deine nächste Bahn? Kaffee. Kaffeebahn! Kaffeehausbahn für Häsli. So, wir sind auf der nächsten Bahn. Sogar der Häsli kommt mit. Das heisst etwas. Es wird also langweilig, nicht? Piraten von Batavia. Warte, das ist verdammt dumm zum Vloggen, es ist verdammt dunkel. Der hure Mais! Der scheiß Papagei! So. Klasse, Klasse. So, was machen wir jetzt? Der Häsli ist auf der Kaffeebahn. Und ich bin im Hocken, suche mal etwas. Wir sind sehr, sehr langweilige Europa-Park-Gänger. Oder? Gut, du bist auf der Super Splash gewesen heute Morgen. Ja. Aber das ist ja. Das habe ich nur für Klicks gemacht. Ja. Da kann ich auch noch etwas sagen. Was wolltest du sagen? Komm, sag's. Schau jetzt. Piraten von Pattaya. Piraten von Pattaya. Vielleicht kennt ihr die Bahn nicht. Das ist erst dort, wo dann plötzlich ein Ladyboy anspringt. Schau jetzt die Kamera. Fahrrad mit Gurken. Schau, es ist aber schon die Hälfte weg von der Kamera. Ah. Scheiße. So, nächste Bahn, Madame Freudenreich. Das ist ein, wie sagt man diesen Coaster? Dark Ride. Unherziger Dark Ride, da musst du nie anstehen, es ist schön klimatisiert. Genau. Spannend. Sie arbeiten auf dieser Bahn mega mit Gerüchen. Also es schmeckt mal nach Honig, mal nach Waschmittel und so. Man muss verdammt aufpassen, dass es einem nicht schlecht wird und man Gring bekommt. Aber ich finde es mega cool, checkt die Bahn mal raus, die hier sind. Underrated. Wirklich. Jetzt husche ich hurti auf Italien. Dort hat es auch noch zwei Dark Rides, die ich schauen wollte. Geisterbahn und so eine Kinder-Piano, keine Ahnung, ich weiss nicht mal mehr, wie sie heisst. Und ich bin schon ewig nicht mehr, ob mal schauen, ob es dort etwas Neues gegeben hat. Piccolo Mondo, ah, yeah. Sorry, jetzt habe ich wieder einen Glitch gehabt. Ich habe das schlecht gehabt. Piccolo Mondo heisst es und sie haben die ganz neu gemacht. Also denke ich, oh, jetzt kommt der Herzli-Tunnel. Oh, schade. Jetzt ist der, ah, das darf ich nicht abstellen. Das seht ihr halt einfach dort nicht, aber jetzt müsst ihr schauen, wie romantisch sie sind. Oh, Herzli-Bahn! Wo ist der Stefan, den man ihn braucht? Die Geisterbahn schiesst mich an. Habe ich gemerkt, darum gehe ich jetzt auf die Elbe fahren. So, da wäre die Jim Knopfbahn, auch eine ganz herzliche Bahn. Ja. Auch geeignet für wirklich recht kleine Kinder. Also, auch, da kannst du einfach als Baby auch. Das ist jetzt einfach ein bisschen die underrated Bahn, die ich mache. Aber ich mag nicht anstehen, darum mache ich chillig Stuff. Es geht gegen Richtung zum Mittag. Ich habe Stefan jetzt hier im Seehaus abgemacht. Hier. Dort gehe ich eigentlich am liebsten essen. Es gibt dort ein feines Poulet. Und der Stefan hat, glaub ich, Bock auf einen Wurstsalat. Und ich gehe jetzt so ein bisschen an unseren Standplatz. Hey, da wie eine Rentnerin, das ist so schlimm. Ich kann auf die Kamera einfach ans MacBook hängen. So, jetzt gehen wir hier. Oh, schaut mal die Küche an, Mann. Bam! Jetzt gehen wir hier etwas zu essen organisieren. Etwas mega Gesundes sicher. So, wonderful food. Gesund, wie wir sind. Gut, ja, Sauerkabis, Kartoffelklößen. Geil. Guten. So, wir sind jetzt hier im Dinieren. Und dann Weiss ich gar nicht, was machen wir dann? Rulantica. Ich muss immer alles bestimmen. Nein, du darfst wählen. Aha. Sonst sag ich jetzt. Ja. Und das hier, da hier. Kartoffelknödel, das ist so fein. So, wir sind gerade im Märli Paradies. Märliwald heisst der, glaube ich. Und wir machen da noch so ein paar Aufnahmen für Peak Design Taschen. Hure geile Taschen. Wirklich, ich bin hure Fan, so ohne Witz. Es soll nicht irgendwie Influencer-Shit sein, aber sie sind wirklich geil. Ja, also. Dann gehen wir dann Richtung Hotel. Dann schauen wir noch ins Rulantica, wollen noch ein bisschen baden und dann nehme ich überhaupt auf. Ja, ich nehme auf. Gut. Du, ich mache einfach wahnsinnig guten Content, merkt man. Ich kann moderieren, ich kann zeigen, ich bin echt der Wahnsinn. Wir müssen noch aufhaken, die Kamera. Sorry, Entschuldigung, oder? Weil der Fötteler hat irgendwie einfach zu lang. Hey, wir So, wir wechseln jetzt das Setup und gehen Richtung Hotel. Wir hätten im Fall noch einen Gutschein für an der Bar. Was meinst du so? Nach dem Rulantica. Meinst Ja. du? Ja, jetzt vor dem Rulantica. Ich gehe sonst holen, den Gutschein. Nein. Wir schauen. Wir sind auf einen Shuttle gesäckelt. Der fährt eigentlich alle Viertelstunde, aber es ist jetzt wirklich cool, dass er kommt. So. Er ist am Sterben. Das ist Colosseo. Zum Sterben. Er ist so trainiert, er schnauft einfach gerne hart. Wir back in the room. Es ist jetzt gleich 2. Und jetzt holen wir ab ins Rulantica. Und dort kann ich leider... Also ich nehme dort echt Legria nicht mit. Dort filmen ist einfach, ja, doof. Ich nehme aber das Handy mit, vielleicht habe ich dann von dort so 2, 3 Schnappschüsse. Ich kann das reinschneiden. Und ja. Aber Legria mache ich jetzt nicht, weil sonst, erstens mag ich nicht lernen und zweitens, ja, ich will jetzt auch nicht als fremde Person da auf die Kamera im Backkleid. Ja, so, ja, sonst gibt's noch eine Lampe. Wenn wir nicht, oh, wenn wir nicht. Oh, wir säckeln wieder mal auf was. Dankeschön, das ist ganz lieb. Wasserwelt Rulantica. Next stop, Waterworld Rulantica. Wir müssen mal säckeln, wie Teenies. So, wir waren im Rulantica. Es hat mega wenig Leute gehabt. Nein, es hat sehr viele Leute gehabt. Niemand ein Tagesticket, ich sage es ganz ehrlich. Es ist cool, wenn man Kinder, Teenies und so bespassen, aber für verbitterte alte Menschen, wie ich es bin, nein. Ja, jetzt gehen wir noch in den Park, heute gehen Tschüss sagen, Pöbel winken und ja, dann gehen wir zu Nacht essen, dann ist der Tag durch. Es ist einfach geil, wenn du kannst reinlatschen kannst, wenn du willst. Achtung, King! So. Ja gut, hinter den Kopf geht, das macht nichts. So. Back in the park, thank you very much. Jetzt gehen wir auf den Zug. So. So, hier ist eine Warteschlange für Super Splash und hier ist eine geile Bar. El Magellan. Wir gehen jetzt auf den EP Express, ja. Da bin ich noch nie drauf. Ich auch nicht. Because we trashed the buffer. It's very dirty. So. Wir nehmen jetzt noch das Apero und dann gehen wir zurück ins Hotel. WTF ist das für ein Weinglas? Ich glaube, die, die hier serviert, die kennt uns eben. Ja, spricht nicht für uns, ja. Nach einer Bratwurst im Weckle. Jetzt ist es du mal grusig, komm. Du hast schon gut. Sonst ist es nothing. Okay. So, jetzt sind wir wirklich heiß, wir haben noch nicht gekauft. Stefan hat es noch gar nicht gesehen. Ein neues Brätchen, ein bisschen Katzenfutter und ein Haufen. Drücken. Drücken! Wir sind jetzt